Ja, die kommt. Die kommt im Fall. Es hat jetzt schon Schreierinnen. Ja. Jetzt ist sie gerade abgelegen. Wer hat sie gekillt? Sicher nicht. Hast sie jetzt du gekillt mit dem? Nein. Sicher nicht, oder? Die schlaft. Die erste, glaub ich. Okay, also ich hätte die mit dem Pfeilbogen nie getroffen von da. Ich habe nichts gemacht. Nie. Ich habe nichts gemacht. Hä? Aber ich habe es angeschaut und dann ist es so passiert. Ah, du hast so das Auge. Ah, nein, halt, das ist natürlich meine charismatische Natur. Das ist deine charismatische Aura. Ja, Jetzt auf ist sie jeden Fall. weg. Wirklich, die ist gestorben. Also die ist jetzt einfach abgelegen. Ich habe sie schnell die Admin-Konsole gekillt. Ach so. Nein, echt nicht. Ja, Nein, Quatsch. Der Karasik hat einen tödlichen Blick, ich habe eine tödliche Natur. Und du bist der tödliche Admin. Tödliche Administrator. Hey, wir haben Honig. Hey. Wir haben Honig übrigens. Ich, ja, von mir. Einfach, dass ich das betont habe. Den Honig habe ich gebracht. Ich möchte jetzt aber sagen, schaut in meinem Stream rein oder in meiner Aufnahme, die ihr seht, dass ich den Honig aufpickelt habe. Haben wir einen Hey. oder haben wir zwei? Nein, drei sogar. Drei, Nein, zwei. Okay, gut, dann hat jeder einen gemacht. Ja, ist gut. Oh, ups, Entschuldigung. Ist gut. Hey, hallo? Geht's Ah, ey, noch? gib mir meinen Pfeil zurück da. Ey, schau mal, ich hab Pfeil. Warte, bleib mal stehen. Oh, Scheiße. Autsch. Warte nochmal. Der ist kaputt gegangen. Ah. Hey, Vorher ist er stecken geblieben. Also meine, Das Ohr durch. meine charismatische Natur Du hast einen ist Pfeil im im Fall- Ohr. Warte, von der anderen Seite noch zum. Ach, das kennen wir doch, Skara. Das ist Kehr doch dich um, kehr dich um. Nein, bleib. Schau den Jutia. So. Was? Du musst auch nicht. Du musst doch nicht aufs Ohr, du musst auf andere Regionen schiessen. Sehr gut. Geben wir ein Ohrenpiercing, bitteschön. Oder meinen Arsch. Können wir denn das auch föteln, dass ich das sehe? Dass ich mich dann auch kann anschauen kann? Ich brauche übrigens ein neues Thumbnail für meine Livestreams. Also, wenn jetzt das ein gutes Foto gibt, bitteschön. Ja, wie tue ich das UI ausschalten? Weißt du es gerade jemand? Nein. Warte, F10, F1 ist es nicht. F7 ist es, glaube ich. Oder F12. Irgendeins ist der Shot. Ja, das ist gut. Und Print Screen ist Print Screen, oder gibt es das? Nein, es ist F12. Oder was ist F12? Kannst du ein bisschen da vor der Fackel stehen? Da. Ja. F7, ja. Ich stehe da sogar in die Ecke für dich. Also mit F12 machst du das Bild und wie hast du den HUD ausgemacht? Mit F7. F7. F7, gell? Jawohl. Mit F8 ist FPS. Ja, gut, die interessieren mich nicht. Für das habe ich ja Profis da neben mir. So, habt ihr das Foto gemacht Warte, für mein warte. schönes neues Thumbnail? Noch nicht? Warte, ich kann noch ein bisschen in Action sein. So. Warte, du hast schon meine Hände. Kann ich nicht meine Hände nicht weg tun? Ja, du musst es halt ein bisschen bearbeiten. So, wenn ich schon so nah bin. Ah, jetzt muss ich mal schnell. Warte, ich muss schnell meine. Du, soll ich weggehen, wenn die da so intim Kuschel nahe dich sind? Der hat nur verwirrt. Ich geh mal dahinter. Hä? Dann könnt ihr euch dort ein bisschen. Sehr geil. Finde ich ja gut, finde ich super. Ah. So, wie lange muss ich jetzt da noch mich als Model Ist etablieren? okay. Kannst dich wieder bewegen. Darf ich wieder? Ah. Nein, warte, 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 warte. Geh nochmal in die Ecke. Geh nochmal in die Ecke. Dreh dich um. Noch mehr, noch mehr. Schau, ganz in die Ecke rein, genau. Und jetzt drück Control. Control. Und jetzt schäm dich. Ja, ist gut. Ist okay. Einfach so bleiben. Das ist sicher nur verwirrt. Ist das gut so? Ist Point of. Nein, nicht umdrehen! Schau jetzt, er da hinten macht Krach, falls du das noch nicht gecheckt hast, und sucht, oder bringt uns alle Zombies da hin. Ist doch okay, da ist erst etwas los. Es ist erst morgen, nein, ich könnte direkt Noch ein bisschen etwas Glas. machen. Ja, was ist der nächste? Also, machen wir jetzt unsere vorübergehende Base da innen. Bleiben wir da. Ja, Wir ziehen jetzt nicht nochmal um, in der oder? nächsten Stunde schon. Also, nein, weißt du, bis zu nach Tag 7. Nein, bis zu Tag 7 würde ich schon nicht sagen. Also besser gesagt, wir suchen uns ein Hordenhaus noch. Also weißt du, ein Haus, das wir als Hordenhaus können umbauen können. Das ist jetzt einfach mal unsere vorübergehende Base, wo wir einfach all das Zeug sammeln, würde ich jetzt mal behaupten. Aber ich bin im Fall. Eigentlich der Jutti seiner Meinung, dass wir einen Turm nehmen oder sonst selber ein kleines Türmchen machen und dort nachher die Hordennacht machen. Also wir können ein kleines Türmchen bauen, vor allem können wir dort so einen Schacht runterziehen und dann können wir in der Nacht Erz abbauen und müssen nicht nur blöd umeinander hocken. Gell, das würde ich auch supporten. Es ist extrem spannend für Stream-Zuschauer, aber es wäre halt, dann können wir eigentlich Ja, gut, ich meine, es spielt ja keine Rolle, ob wir da rumstehen, irgendwelche Fotoshootings machen und dumm labern oder ob wir Erz abbauen und dumm Das ist labern. Natürlich wichtig für meine Karriere. Hallo, hallo. Das ist wichtig für meine Karriere, liebe Juicy, Was, dass dumm ich da labern? Einen auf Model mache. Hä? Ist okay. Schon kann man nicht mehr schlagen, ey. Das ist das wichtigste Feature. Kannst du das wieder einschalten? Nein, es geht nicht. Das hat's mit A17 ist noch gegangen. Komm, wir machen einen Downgrade, nur wegen dem. Was ich eigentlich will schauen, ist, wir haben zu wenig Tape. Also wir brauchen Tape. Food, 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 Food. Ja, Hunger. Ja, brauchen wir Food. auch. Brauchen wir Ja, wir haben eigentlich. Leder, Clay. Clay ist mit Schaufel. Du hast eine Schaufel, gell, Judy? Ja. Ich nicht. Also wenn wir ein Türmchen bauen, dann machen wir es aus Pflasterstein. Für das brauchen wir Clay und Stein. Dann müssen wir aber irgendwie schauen, dass wir haben echt zu wenig zu essen. Essen ist ein riesiges Problem. Ja, jetzt müssen wir schon. Also jetzt machen wir den Tag looten, würde ich vorschlagen, oder? Also wirklich Häuser um Haus, Haus um Haus ausräumen schnell. Oder gehen die zwei looten und ich baue mal das Türmchen. Ja, also wir können auch alle drei looten, schnell. Also ich gehe gerne looten. Ja, ich meine, Ja, es bringt ja nichts zu ich dritten, mach oder? auch XP wird eh geshared, das ist nicht wirklich das Problem. Das können wir Ja, also wir ein bisschen können aufteilen. schneller, wenn wir zu dritt sind. Ja. Also, Aber weißt du, ist okay. ich gehe mit meinen Füßen voraus und mache Also so. das Zweite ist eigentlich relativ gut. Okay, ich weiss halt nicht, Game Rocker. Aber ich meine, ich kann einfach die Zombies totlabern. Das ist so sein Special Skill. Warte schnell, warte schnell. Warte, ich muss dir schnell etwas erzählen. Ja, genau. Du, was, aber Zombie, was meinst du zu der Wahl? Ist das jetzt gut? Achtung, Chuck Norris! Achtung, Chuck Ja. Norris! Einfach bevor jetzt ihr da wieder eine Panik schiebt, die haben noch schon wieder einen Schreier entdeckt. Ist okay, ich gehe jetzt. Ey, komm, Ich du bin verarschst ganz uns schnell doch. AFK. Gang du mit der Nein. Schreierin gucken. Jedes Mal, wenn du irgendwie drüber gehst, siehst du eine Schreierin. Wo? Ja, schau jetzt da, kommt sie schon wieder. Tatsächlich? Ich glaube, das liegt an deinem Skill, den hättest du nicht sollen wählen. Was macht denn die dort? Aber ich bin, Das gibt so Heatmap. Ja, aber die Heatmap können wir noch. Das kann überhaupt noch nicht heatig sein. Was haben wir da? Eine Fackel? Nein, natürlich nicht. Das ist jetzt schon die zweite Schreierin in der ersten Nacht. Und das innerhalb von kürzester Zeit, ja. Was machen die Ja, dort? Pilz also sammeln? ich wäre dafür, dass wir jetzt die gehen ab. Also vorher hat sie wirklich niemand gekillt. Oder kommt jemand so weit mit dem Pfeilbogen? Ich eben nicht. Nein, da brauchst du auch nicht. Also mit dem Scheisspfeilbogen, den wir haben, treffen wir sicher nicht. Simon, du hast doch das Gewehr. Ja, warte. Ich bin's grad geholt. Ist wohl krass. Ist voll krass. Juhu, wo bist du? Ui, ist aber schwierig. Was hast du fürs Gewehr? Also Jagdgewehr. du weißt schon, wenn du jetzt Ja, die nicht triffst, dann Ja, aber haben Jagdgewehr ist perfekt, oder? Ja, aber da bin ich dich vielleicht nicht. Aber einfach eben, wenn du die nicht triffst, dann haben wir die nächsten 2 Stunden. Hey, ein Schuss. Woo! Hey, boah, ey, das war Testgeschiss. Nieder. Nehm ich nicht. Okay, ist gut. Okay, da gibt gerade einen Arschklaps. Wieso kommst du jetzt aber? Ich hätte dir einen Arschklaps geben da. So, da wird nicht Klaps da. Psst, fertig. So, jetzt kommt ein Arschklaps für das. Ja, gang jetzt einen rauf, dass ich da. So, ja. Sehr gut gemacht. Wunderbar. Könnt ihr eigentlich auch gerade noch den reinjagen. So, wunderbar. Sehr gut. Also ich habe euch das Gewehr hure gern. Also ich sehe schon, wir spielen hier mit Profis. Eindeutig. Ja, er schießt, damit sie keinen Lärm macht. Ja, ist doch gleich. Ja, mit einem riesen Kaliber, gell? Ja, aber es Siebeneinhalb. hat funktioniert. Es hat funktioniert. Das ist alles auf mein natürliches Karma zurückzuführen. Weißt du, ja genau, nein, dein Charisma, das ist nicht Eindeutig. Charisma. Ja, Entschuldigung. Kult. Entschuldigung. Oh, etwas hab ich vergessen. Warte, der muss noch schnell kommen für den Super Skill, für den Super Shot. Halt, Moment. Ich stehe wieder hinter dem Eck. Es soll geehrt sein. Es soll wirklich geehrt sein. Sehr Was schön. ist passiert? Das gehört ihr halt nicht. Das gehört leider nur die Leute aus dem Stream. Ich habe schnell müssen applaudieren, und zwar richtig laut. So, ich habe auch noch andere, so, weißt, Töne, die einmal kommen. Also wenn du nicht getroffen hättest, hätte ich zum Beispiel den getroffen. Ja, zum Glück höre ich das nicht. Eben. Zum Glück hörst es du nicht. Ich habe noch nie herausgefunden, wie das ich das mache, dass die Leute aus dem Stream das können mithören. Du Gamerock, unten hat es ein Vogelnest. Willst du das nicht mal plündern? Das habe ich schon. Ach Das so. habe ich Ich habe schon. gerade Twitch nicht einmal gestartet, soll ich das noch machen? Was hast du noch nicht gestartet? Twitch. Übrigens, nur so schnell, ich muss noch zum Trader, also ich muss noch, Ah. soll ich euch sagen, wo der Händler ist? Und das kannst du im Fall machen, wenn du das Minibike hast. 2,5 Kilometer. Eigentlich dort, wo ich erwacht bin, wo ich meine Startposition ist, dort ist der Händler. Aber ich warte wirklich, bis ich das Velo habe oder so, bis ich das mache. Gut, kommt. Oh! Hey, wer Hey! schießt da? Was machst du da rein? Ich habe nichts gemacht! Was Ich habe nichts machst du? gemacht! Schau mal, jetzt fünf Zombies kommen wegen Ich dir. habe nur das Gewehr wollen putzen. Ich habe nur das Gewehr wollen putzen. Schau mal, es schreit! Kommen Nein! Schau mal! Ja. Super gemacht! Nur. Sie kommen nur. Ich sehe sie. Ist aber geil. Ich habe halt top und habe halt gerade geschossen. Ich habe Ja, das hast du super gemacht. Wir sind Ja, stolz auf dich. Schon gut. Die sollen jetzt da nur schnell ein bisschen ballern. Ich schiesse die Hände schnell ab und dann ist gut. Also, die Wo liegt ist schon. das Problem? Auf was schießt du? Es ist nicht die einzige, es kommen noch im Fall. Es hat noch irgendjemand. Also jetzt, ich habe nicht mitbekommen, was passiert ist. Ist Schreier gekommen, oder was? Nein, irgendjemand hat geschossen. Und das hat Lärm gemacht und der Lärm hat möglicherweise ein paar Zombies angelockt. Ja, aber es hat tönt, wie wenn da jetzt die Horde Zombies kommen und jetzt sagst du möglicherweise. Ja, ich habe es ein bisschen diplomatisch wollen formulieren, um dich so ein bisschen zu schützen vor. Da im Norden ist noch etwas los. Wer sagt, dass ich's war? Du bist, Gamerock darf dir mal das Gewehr geben. Wir haben genau eine Schusswaffe zur Zeit. Ja, genau. Also ich weiß im Fall nicht, wo der andere Zombie klopft. Es ist Das habe ich im herausgefunden. Norden Kann man hinter einen dieser Tür. aufs Dach schauen? Norden. Im Dort. Norden? Schau mal, dort steht Also sie. da geht immer nichts kaputt. Ah, da unten ist sie ja. Also da mit. Wo? Da unten. Wo ist sie? Jetzt ist sie hinten drauf im Frame. Siehst du nur den Fuß? Ah, ja, ist gut, ja. Also von der Farbe her muss sie grüne sein. Nein. So ein Ja, jetzt Scheiß. werden wir daneben geschossen. Ich bin wieder der Einzige, der trifft, natürlich. Glaube ich nicht hin. Oh, ich habe Gut, noch einen die Pfeil. ist weg. Sehr schön. Also hat nochmal eine. Nein, den kenne ich mehr. Gut. Irgendwie kannst du im Fall in Third Person gehen, Game Rocker. Ich würde das im Fall echt empfehlen und schau dich mal an. Hey, ah, ich wollte jetzt im Fall ganz schnell weg. Ich bin gerade wieder da. Was, wohin soll ich mich anschauen? Ich sehe mich Ich ja. habe kein Wort verstanden. Irgendwann soll ich hingehen, um mich anzuschauen. Normalerweise macht man das in einem Spiegel. Dann geh mal zum Spiegel. Kannst du mein Spiegel sein und mir schnell erklären, wie ich aussehe, Judy? Du hast nein, grüne Stiefel, sonst alles Pflanzenzeug, du hast einen Bart und eine relativ kurze Frisur. Ja, das sehe ich auch. Aber wie sieht es denn aus mit meinem Ohrpiercing? Habe ich denn jetzt kein Ohrpiercing? Ich habe gemeint, ja. Ein Ohrenpiercing? Haben wir nicht Pfeile in den Kopf hineingelassen? Ich sehe den Pfeil nicht, das sieht nur er. Ah, schon. Oder vielleicht hat er ihn wieder rausgenommen. Oder ich habe ihn verarbeitet zu Holz. Ich habe ihn ins Hirn aufgenommen und ihn gerade direkt verarbeitet zu Holz. Aber ich find, Simon hat wirklich eine gewagte Frisur. Ah, ich finde die noch eigentlich noch hip. So. Haben wir eigentlich Leder? Leder bräuchten wir auch noch, aber für da müssten wir auch Viecher haben, gell? Ja, Leder können wir auch die Ledersofas auseinandernehmen. Wo Das ist hat's? nicht so. Wo? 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 Aha. In dem ersten Wenn wir Questgebäude, sie gefunden dort haben. hat es eigentlich mehr als genug gehabt. Weißt du was? Komm, wir gehen mal schnell aufs Dach und machen einen Plan, wo wir als Nächstes hingehen. Ich schau, ja, du gehst looten, ich schau mal, wo ich unser Türmchen anbaue. Aha, ja, ich habe ja gesagt, ich gehe mit dem Skara looten, genau. Weil ich denke, in der Mitte von der Stadt hat es relativ viel Fläche, da können wir dann die Grossbasis bauen. Dann machen wir das Türmchen. Ich muss mir da mal schnell einen Überblick verschaffen. Da oben. Wo sind wir? Ich würde gerne einfach das Metalworks gerade looten, wenn ich ehrlich bin. Das ist gerade nebendran. Und das sieht doch gut aus. Es hat viele Bäume da in der Umgebung. Man sieht gar nicht weit. Judy, kannst du nicht mal schnell da ein paar Bäume abhacken, dass ich ein bisschen weiter schauen kann? Ey, das geht aber nicht. Im Zeitalter von der Greta Thunberg und der grünen Wahlsieg Bäume abholzen. Game Rocker, Game Rocker. Das geht schon, wir setzen ja wieder neu. Für jeden Baum, wo wir fällen, setzen wir wieder einen neu. Okay, das ist so sozusagen CO2-Kompensation bei den Bäumen. Genau. Also das geht von mir aus gesehen voll aus. Wir können natürlich auch, weil wir ja so grün sind, momentan sagen, ein Baum fällen, zwei Zäumli setzen. Ich habe noch ganz eine andere interessante Frage. Was passiert, wenn ich den untersten Frame wegnehme von deinem Turm? Ja, das ist ja. Kannst du ja mal probieren. Er geht aber, komm, mach's. Nein, nein, du siehst! Ich habe mir ein Bein gebrochen jetzt, du Arsch! Und wieso hast du nicht den untersten weggenommen? Ja, weil das wäre blockiert von der Seite. Du bist ein Geist. Hast du mir eine Schiene? Hast du mir jetzt eine Schiene? Ja, ich wollte looten in einer Stunde. Ja, ich glaube, ich habe eine gefunden. Oder doch nicht? Nein, wir haben keine. Hey, ist das das einzige Essen, das wir noch haben? Das Ja. Bacon und Eggs. Kann ich wenigstens eine machen? Hey, du bist ein Doppel. Nein, wir haben echt nichts mehr. Ja, hoffen wir auf Flugglück morgen, oder? Ist gut mit dem gebrochenen Bein, danke dir. Ist gut. Ist es rot? Ich habe gemacht, ich habe ein wertvolles Klebband gebraucht für das. Einfach, dass das wisst. Das ist das Werk. 97 Pfeile habe ich, das sollte eigentlich lang. Aber ich bin gleich der Meinung, dass wir da oben ein Fort aufstellen, damit wir können Pickel machen können, um runterzugraben, oder? Ja, müssten wir ja dann wahrscheinlich. Ja, warte noch. Du kannst gerade einen Turm nachher machen. Du machst Turm? Ich mache den Turm, der ist schnell fertig. Ja. Weißt du, ich mache so einen absoluten Minimalistenturm, nichts Grosses. Ja, das ist gut. Es wird super kuschelig. Ich denke mal, in so Fläche 3 auf 3 in der Mitte. Dann können wir eine Forge, Feuerstelle und einen Korridor hier bauen. Und dann, ja, dann stehen wir halt einfach irgendwie so näher aufeinander. Aber das ist ja wurscht, wir können eh buddeln. Ja, also, im Winter geht es warm. Ist in dem Fall auch gegenseitig warm, meinst du? Ja, wir können es ja schon mal austesten. Also ich lasse die Schusswaffe da. Ja, ist vielleicht also besser nach dem letzten Missgeschick. Nicht schlecht, ja. Ein bisschen Plantfiber mitnehmen. Warte, Steine, Holz, ich bin bereit zum Looten. Ich noch nicht. Warte, ich will das da und nimm dafür. Ich hätte gerne ein Jagdmesser. Ich nehme alle Steine, die ihr entbehren könnt. Wir können noch keins machen. Oh, aber das Dingmesser wäre noch gut. Irgendeiner das mitnehmen. Es hat doch ein Knochenmesser. Knochenmesser, also das da meinst du? Ja, warte, mache ich mir noch eins schnell. Ich habe eins gemacht, ich habe es Kiste da, oder? Ja, genau. Ich habe es da, schau. Da, wie macht man es? Ist es gut? Mit Knochen. Du musst einen Knochen haben. Und nein, dann, oh, ja. 5 Knochen. Oh nein, warte schnell, braucht 5 jetzt seit neuestem, genau. Ja, aber eins lange ja. Der Gamer Rocker hat eins. Nein, wir brauchen doch mega Ding. Wir brauchen, wie heisst's? Federn? Nein, Federn brauchen wir auch, aber was? Was? Stoff brauchen wir auch noch ganz viel. Ja, nicht brauchen zum Feiten, sondern zum Stoff abbauen. Ja, und ich wäre im Fall dafür, dass wir das Metalworks gerade gehen looten, liebe Skara. Was meinst du? Das ist gerade da gegenüber. Ja, das ist doch gut. Gerade das, oder? So, was haben wir für Zeit? 43. Scheisse, das längt nicht einmal mit zum Eis rauchen. Ja, das also gehen wir. Ja, wenn du voll Hunger hast, kannst du die vergammelten Sandwich essen. Wo gehen wir raus da vorne? Aha, also du hast schon ein Ding rausgeschlagen. Warte schnell, habe ich Hunger überhaupt? Warte, ich zuerst noch schnell schauen. Oh, ja, ich muss etwas essen und etwas trinken, bevor wir gehen. Nimm ein Gammel-Sandwich, es hat nur 40% Wahrscheinlichkeit und wenn, dann kotzt es einfach, das ist egal. Aber warte, ich gehe noch schnell weg. So. Nein, ist gut, ist okay. Da komm runter. Da vorne komm runter. Hallo, bei der Schlafsack komm runter. Ich bin da noch schnell beschäftigt. So, jetzt ist gut. Also, wo bist du? Hallo? Beim Runtergehen. Wo bist du? Wo bist du Bist aber? schon dumm? Bist du aber? Bist du da aber? Ich habe einen Steg gebaut bei der Schlafsack. Ah, da. Okay. Es I geht noch see. 5 Minuten, komm, wir gehen schon. Ja, ich bin bereit, ich bin bereit. Also, Metalworks ist super. Metalworks, ja. Jetzt noch irgendwo Zombies. Ja. Noch ein kleiner Hinweis, wenn er die Vogelnester kaputt schlägt, dann gibt es auch noch ein bisschen zusätzliche Federn. Aber dort tun sie halt nicht respawnen. Benzin brauchen wir jetzt mega. Sie tun Also, eh nicht guck, respawnen, gehen wir weil ich habe den Respawn ausgeschaltet. Du hast den Respawn ausgeschaltet. Wir sind doch Profis. Also gut. Das sieht spannend aus da drinnen. Da hat es nichts. Werkzeugkasten vielleicht. Ah, Krass. ich habe etwas gehört. Oh, shit, Hund, Hund, fuck!